Hey, die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger. Tja, Freunde der Sonne, 2021 nähert sich so dem Ende und ich hab mir gedacht, hey, bauen wir mal ein kleines Birger Rewind, was wir das ganze Jahr so gemacht haben. Und heilige Scheiße, was da jetzt grad kommt, sagt mir, wir haben da noch lang nicht fertig und ich hoffe, es macht Spaß. Mehr mag ich schon gar nicht sagen. Ich wünsch euch frohe Weihnachten, einen guten Rutsch, einen schönen Urlaub, schöne Feiertage, schöne Ferien, was auch immer. Viel Spaß damit. Wir sehen uns 2022 in die Streams, Montagmittag. Montagmittag? Was? Montagmittag, 20 Uhr, jetzt schleicht's euch. Viel Spaß damit, habe die Ehre! Schönes Geräusch. Ja, da müssen wir gleich mal den Monitor eindreschen, hat der Stream noch nicht einmal angefangen. Freilich! Du bist der Vincent und ich bin der Leo. Können wir uns das merken? Du bist 43. Das ist nicht so weit weg. Au! Du musst mich fangen! Nein, du musst mich fangen! Fang mich! Fang dich! Fang mich! Du musst jetzt hin! Gutes Lied. Ja. Sollte man veröffentlichen. Romantisch. Ja. Kamehameha! Konzentration! Bist du blind? Ja! Nicht auf uns schießen! Bist du blind? Blind? Was mit dem Spiegel? Uah! Alter, fick dich doch! Ich wollt grad sagen, Potenzial verschenkt! Freunde der Sonne! Dieses Gerät, der Gerät, das is ein Mähdrescher! Ich dresch's mäh! Stellen Sie mir einen Daichi anstatt einen Fendt, die Trotteln! Dass ich da nicht gleich eine schmier! Ich kann nicht, wenn ihr zuschaut. Ah, ja, gut, passt. Ach so, da ist ein Straßenfestl. Gute Musi haben wir auch dabei. Ja, was treibst denn? Jeff, it's a me. I'm teabagging the Jeff. Brr, brr. Wie's ein guter alter Pro-Gamer macht. Ja, Bob, wenn das eine Wolken ist, dann heiß ich halt Hans-Georg Wurstnuss. Du bist ein verdammter Zauberer, Bob. And lighter down toward the base. Das ist klar, Bob. Ich weiß genau, was passiert, wenn ich da jetzt mit dem Pinsel reinfahr. Was ist denn mit der Farbe los? Mir haut die Farbe ab, die ist einfach von der Palette runtergerutscht. Jetzt liegt's da am Boden. Ja, toll. Wow. Nein! Nein! Wieso? Nein! In den Konzert. Fuck mich nicht lang an, ich sag das. Fuck, ich knack! Was ist denn heute mit euch? Kruzifix, ihr Wichser! Ich bring dir das nächste Mal ein Happy Meal mit, du fetter Hurensohn. Tschüss dann! Was tut denn der so komisch? Get some exercise in I will run over your foot. Ja, I will run over your foot too. Yeah. Your damn raccoon's broken my vase. Yes. You can stay a bit longer. Er schenkt ihr einen Trash Panda. Er macht alles kaputt und sagt: „Ey, verfickter Scheißwaschbär, der macht alles kaputt.“ Oh, Beutel. Oh, weiß jetzt ehrlich gesagt nicht so recht, was ich mit den Beutel anfangen soll. Weil wir werden wieder Leute getestet im Ja, daddy. Küss ma en Schmidt Max un sei Freundin bitte. Schmidt Max un dei Oide. Panzer jetzt! Wo? Da! Das hat er voll vollgebracht, oder? Hä? Bevor ma mir nämlich in Krieg ziehen, hab ich gehört, müssen ma mir das beste Lied, das jemals geschrieben worden ist, trällern. Ich fang an, dann kommt's ihr. Ihr wisst, was dann kommt, hoffe ich. Wer's net weiß, ist raus. Drei, zwei, eins. Auf der Heide blüht ein kleines, kleines Blümlein. Und das heißt Bum, bum, Erika. Bitte leben, liebe Lieder. Oh, leck, Alter! Friss mer weniger, du gewamperter Huren! So. Dieses verlogene Stück Scheiße! Bleib sofort stehen! Was? Hä? Oh, hallo Schatz. Du bist Stück Scheiße, bleib sofort stehen! Er steht einfach so da. Hallo Schatz. In a nutshell, Alter. Hallo Schatz? Der Vollbier-Squad-Rückrufservice. Moment. Vollbier-Squad-Hauptzentrale, hallo? Ruf mich nicht an, du Spast. Du sollst dem Felix zwar. Ha, hab dir aus dem Heli geschossen, du Spacken! Merci für den Heli, mit dem flieg ich jetzt davon! Warum hör ich hinter mir Steps? Hab ich mein Headset verkehrt herum auf? Ich bin narrisch. Tatsächlich. Alles klar, Birger Pro Gamer. Okay, bye. Flashbang! Aha! Ich bin blind! Bläh! Immer über die gelbe Folie drüber, damit nichts. Uh, kann ich mit dem auch schießen? Oh, die haben aber ein gutes Sichtfeld. Der Neger dachte, er beschütze sein Team. Abend. Danke, Birger zockt. Wir sollen da sagen: Sie, Sir, bedanken sich bei niemandem. Ehre und Respekt ans Vollbier-Squad. Was geht ab, ihr seid Mit dem Gin in der Hand, der ist der geilste Aff. Wenn's das eh. Wir haben ein neues Menschenfleisch! Achtung, wir treten zum Angriff. Und die isst man nicht am Boden unten. Ja, wir essen unsere Menschen nicht am Boden. Jetzt pass auf. Stealth. Jawohl, was für ein Flugfeld, Alter. Deine Mama ist ein Flugfeld. Freeze? Alle mir nach! Alle mir nach! Zum Angriff! Bitches! Da liegt's hin, weil ich mir in den Arsch geschossen hab! Sauber in den Arsch rein! Ja, freilich, in den Arsch kannst du das haben! Ja, ich glaub auch, das schlaft nur. Dei Alte, wenn's 8 Monate nicht gevegelt hat, oder dei Alte, wenn du weißt schon, einmal im Monat. Müssen wir Vergnügen stiften. Orange. Drop. Eddie, du besoffener Teufel, die Leute sollen noch nicht wissen, wo wir hingehen. Ach so? Nicht orange? Keine Ahnung, glaub ich. Vogel! Scheiß Vogel, Alter. Ihr wollt es doch auch! Aber wieso kommen sie denn gleich mit Knarren? Brudi, wieso denn gleich mit... Ja, okay, tschüss. Also, Obacht, kurz zur Erklärung. In dieser Jukebox, die wir jetzt da aktivieren müssen, läuft offensichtlich eine Musik, die DMCA, also Strike-gefährdet ist. Wenn es irgendein bekanntes Lied ist, dann muss ich einen Ton ausmachen, bis der Event vorbei ist. Oh Mann! Das wird sicher heftig! Ja, Motörhead! Oh Gott! Ich muss ausmachen, Leute. So bis sich jetzt Motörhead-Lied nur mal anhört. Peng, peng, peng. Hallo? Ah! Oh mein Gott, nein. Ah, scheiß Futlapperl, Franz, Alter. Boah, du verfickter Hurensohn! It's just his. Oh, du scheiß verfickter Hurensohn! Oh, leck, Alter, fick dich doch dann! Alter, fick dich doch dann! PvP, wo? Hallo. Look at me. I am the bait now. Rollkommando! Wenn's Laufen net funktioniert, dann rollen mer uns übers Airfield. Jawohl, Alter, fett, saubere Gickerl, Depf. Ja, das heißt ab jetzt nimmer Hühnchenbrust, Kackbratzen, sagen Hühnchenbrust, sondern ab jetzt Gickerl-Depf. Diese scheiß geistige Behinderung. 9 verfickte Jahre ist das Spiel in Entwicklung. 9! 9! Du da, was ist das für geistige Behinderung? Schau mal, ich weiß nicht, wie ich aimen soll. Ich weiß nicht, wie ich anlegen soll. Ich druck einmal drauf, dann dauert's 2 Sekunden, bis ich anleg. Und wenn ich dann in der Zwischenzeit nochmal drauf druck, dann passieren 100.000 verschiedene Sachen. Völlig geistige Behinderung. Das ist da! Was haben wir da? Ein Jeansrock. Und schon sind wir wieder der LeBron. Spackengockel. Wo? Wo? Geh her, weil ich Gickerl-Depf aus dir mach. Du Spacken. Hashtag Gickerl-Depf. Warum? Weißt du, was ich sag? Der geht da oben ins Polizeihäusl rein, das garantier ich dir. Und wenn er da oben drin ist, dann schießt mer mal. Was sag ich? Mein Gott, und ich schau grad noch weg! Ich Volldepp! Er ist nach oben. Umgefallen wie ein nasser Sack! Mit Ansage, du Spacken! Was lernen wir da draus? Bleib niemals stehen! Angenommen, die sind zu zweit, wovon ich jetzt noch einmal davon ausgehe. Dann schaut sein Kumpel jetzt in die Richtung, wo der Schuss hergekommen ist. Das heißt, Position wechseln. Und da ist noch jemand da, was sag ich denn? Kill Nummer 2. GG, easy noob slash dance, motherfucker. Despawnen spiele. Hat auf alle Fälle jetzt hier X gehört. Da ist jemand da. Wer hat denn jetzt die Tür da zugemacht? Möchtest du mich verarschen? Möchtest du mich verarschen? Möchtest du mich verarschen? Wer hat jetzt die Tür zugemacht? Hello, motherfucker. What? Okay, Freunde der Sonne, weg hier. Wie gesagt, looten, super Idee. Was zur Hölle tut der mit mir? And finally. Haben wir doch nicht alle Zeit der Welt. Wie ist denn der bitte da reingekommen? Wie ist denn der an die Zombies vorbeigekommen, ohne dass ich's gespannt? And finally we are done. Das war's. Meine Walz sein. Meine Walz einfach sein.